Hoit, ganz verkehrt. Oaner noch. Ich hoff, wir schaffen den. Ja. So, aber jetzt halt um in den Pass. Denn da lassen net die Orks rein in die Burg. Und die soll die Paladine ja ablenken. Und dann hauen die alle aus Khorinis ab. Und dann ist der Weg frei, dass wir irgendwie an das Schiff kommen. Ich hätt eigentlich gemeint, wir kriegen die alte Erzrüstung wieder, die wir ja beim Ende vom ersten Teil gehabt haben. Aber vielleicht kriegen wir se ja noch. Kann ja auch sei. Aber langsam aber sicher gehen wir wirklich auf das Ende vom Spiel zu. Gut, jetzt haben wir noch die heiligen Hallen von Idorath vor uns. Das wird auch noch ein bissel dauern. Die 200. Folge werden wir auf jeden Fall erreichen. So, dann mal schnell speichern. Gut, jetzt hau ich dann eh sowieso Doppelfolgen auße, damit da was vorwärts geht. Also ich möcht schauen, dass ich jeden Tag Doppelfolgen dann aufladen kann. So, da sind wir wieder in Khorinis, nicht in Khorinis, im alten Minental. So, wir fackeln gar nicht lang rum. Wir machen das so. So, vielleicht schauen wir nochmal zu Lord Hagen. Oder besser gesagt, der Garond. Vielleicht können wir noch ein paar rekrutieren. Hey, du. Sag mir nicht, dass du das nicht gewusst hast. Na, können wir da eigentlich welche mitnehmen? Man darf halt nicht alles glauben, was man hört. Ich bin ganz deiner Meinung. Das höre ich zum ersten Mal. Das war doch klar. Wie ist die Lage? Wir verrecken hier alle wie die Fliegen, wenn Hagen nicht bald kommt. Der kommt bald. Ganz gewiss. So, wir sollen ja das Tor öffnen. Meinst du, mir geht es besser? Der Torwache sollen wir einen Schlüssel klauen. Als ob ich nicht schon genug Probleme hätte. Ja, wie kriegen wir denn die auf? Ich habe so einiges gehört. Da oben ist die Torwache. Das liegt doch auf der Hand. Wir müssen aber erst einmal raufkommen auf die Mauer. Einiges gehört. Mich brauchst du das nicht zu fragen. Machen wir vielleicht einmal so. Ich glaube nicht, dass sich daran was ändert. Warum erfahre ich das jetzt erst? Was haben wir denn da so rum? Ich wäre mir da nicht so sicher. Meine Meinung kennst du ja schon. Das kann ja nicht ewig so weitergehen. Und wer hat dann Schlüssel? Waffenknecht? Sag nicht, Annik. ich glaube nicht, dass sich daran was ändert. Ich hätte das nicht so weitergehen. Tja, das ist eine gute Frage. Ich hätte das nicht gewusst. Man erzählt sich ja so einiges. Geht aber auch nicht so weiter. Von mir hat er das nicht. Ich habe so einiges gehört. Das sind doch alles nur Gerüchte. Tja, wie kriegen wir denn das auf? Ist da irgendwie ein Hebel? Langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Daran wird sich nie etwas ändern. Ich weiß langsam nicht mehr, was doch vorher gewusst. Haupttorwache, das is gut. Hey, du. Noch mehr Ärger kann ich nicht gebrauchen. Der arme Kerl kann einem leid. Gut, den Schlüssel hammer. Was müsste jemand tun, wenn er das Haupttor öffnen wollte? Um Himmels willen, warum willst du das wissen? Das war doch klar. Ich mache mir Sorgen über die Sicherheit der Burg. Das mache ich mir auch jeden Tag, das kannst du mir glauben. Und weil ich so ein gewissenhafter Wachmann bin, hat mir Garond jetzt endlich auch den Schlüssel zum Torraum anvertraut. Eine verantwortungsvolle Aufgabe. Ich werde gut darauf aufpassen. Das habe ich Garond schwören müssen. Ja, dann stell dir mal vor, da würde einer kommen und einfach den Hebel des Tores ziehen. Und das alte morsche Stahlgatter würde sich verkanten. Dann könnte niemand mehr das Gitter schließen. Nicht auszudenken, was dann passieren würde. Zum Glück weiß das ja keiner, dass ich den Schlüssel habe. Zum Glück, ja. Was gibt's da? Ach so, Schlafgemach. Ach so. Ja, da hätt ma aa mal gehen kenne. Oder? Is es das Gleiche? Ich glaub schon. So, also da is der Hebel und jetzt wird sich dann gleich das Tor öffnen. Und jetzt wird gleich der Teufel los sein. So, mal kurz noch speichern und ab geht's. Jetzt geht's aber ab da draußen. Moment einmal. Ich hab euch doch gar nichts da, ich hab euch reinlassen. Ich glaub, wir ziehen auch noch in die Schlacht. Schauen wir mal. Ups, jetzt hab ich den auch umgehaut. Na ja, gut, egal. Da geht's ja voll ab. Ja, bitte nicht alle auf einmal. Durch die Mauer durch, so muss es sein. So, weg mit den Viecher. Da is noch einer. Ach, der hängt fest. Ach, der scheiß Ding wieder, der Schamane. So, pass auf, den hau ich jetzt gleich mal weg, grad. Den rauben wir mal aus. Das Zeug braucht er ja nimmer. Geh mal her, Bursche. Oh oh. Wo is denn eigentlich mit Garond? Kämpfen die nicht? Kennen wir die? Ach, die kennen da gar nicht rein. Das is gut. Wie viel sind das noch? Wow, da schaut's aus. Da liegt ja alles. Ah, da hinten stehen noch e paar. Aber da is so ziemlich alles dot. Wobei, da hinten hampeln noch welche rumeinander. Das war's mit dir, du Mistvieh. So, da hampelt dann der her. So, nochmal e bissel Heilung. Kommt der? Natürlich kommt er. Du aa noch? Da haben wir noch en Schamanen. Mistvieh weniger. Mistvieh weniger. Oh, seht das? Also, die Orks werden weniger. So, und jetzt gehen wir mal da ausrauben, oder? Jetzt haben wir ja viel nur Leichen. Das wird jetzt leider e bissel langweilig werden, aber wer weiß, was wir noch alles brauchen davon. Schließlich müssen wir noch in die heiligen Hallen. Und da sind aa en Haufen Gegner. Ja, die Orks haben so ziemlich aufgeräumt da drinnen. Allzu viel leben da drinnen nimmer. Wie schaut's denn da drin aus? Da oben steht noch einer. Er kocht noch. Ah ja, Garond geht's aa noch gut. Wie ist die Lage? Verdammte Sauerei! Irgendein Dreckskerl hat das Haupttor geöffnet. Jetzt sind wir nichts weiter als Futter für die Wölfe. Wenn ich den Verräter zu fassen kriege! Ah ja, halb so schlimm. Dafür sind die ganzen Orks weggert. Verräter! Ich weiß genau, dass du es gewesen bist, der das Tor geöffnet hat. Dafür wirst du bezahlen. Wer war das? Weg mit der Waffe! Na bitte, geht doch. Die hauen sich den Schädel ein. Hat der auf uns eingehaut? Tatsächlich, da hinten ist er. Der sucht also Ärger. Den kann er haben. Geh mal her, du Bursche. Gar nicht so übel. Mörder! Oh oh. Jetzt haben wir vielleicht noch umgebracht. Na ja, gut. Gut, vielleicht war das doch nicht so gut. Jetzt haben wir nämlich Feinde. Also umbringen ist nicht so gut, zumindest kein Paladin. Aber umhauen dürfen wir. Gegen Umhauen sagt keiner was. Ich könnte dir Sachen erzählen. Verräter dafür. Ja. Moment einmal. Gar nicht so übel. Hey, das schaut fast besser aus. Irgendwelche Neuigkeiten? Na was schon. Die Orks sind hier eingefallen. Ja. Und warum? Weil ihr das Tor nicht verteidigt habt?